eine Minute vor halb 10 mit Jörg Witsch und natürlich mit der Frage, wie sieht's auf der A8 aus jetzt im Moment? Immer noch ziemlich problematisch. Der LKW-Brand auf der A8 Karlsruhe-Stuttgart ist zwar jetzt wieder gelöscht, aber zwischen Karlsbad und Pforzheim bestehen weiterhin massive Probleme. Konkret heißt das, in Fahrtrichtung Stuttgart ist die Strecke noch gesperrt.